Zu Düsseldorf am Rhein bin ich geboren. Und ich bemerke dies ausdrücklich für den Fall, dass etwa nach meinem Tode sieben Städte Schilder, Kräwinkel, Polkwitz, Bockum, Dülk, Göttingen und Schöppenstedt sich um die Ehre streiten, meine Vaterstadt zu sein. Die Nacht ist stumm, nur draußen klatscht der Regen auf die Dächer und ächzet wehmütig der Herbstwind. Das arme Krankenzimmer ist in diesem Augenblick fast wohllustig eimlich. Und ich sitze schmerzlos im großen Sessel. Da tritt dein holdes Bild herein, ohne dass sich die Türklinke bewegt und du lagerst dich auf das Kissen zu meinen Füßen. Lege dein schönes Haupt auf meine Knie und horche, ohne aufzublicken. Ich will dir das Märchen meines Lebens erzählen. Wenn manchmal dicke Tropfen auf dein Lockenhaupt fallen, bleibe dennoch ruhig. Es ist nicht der Regen, welcher durch das Dach sickert. Weine nicht und drücke mir nur schweigend die Hand.